So, nun denn, herzlich willkommen zurück South the Engine Ja Kommen von oben der Sack, ne? Oh Mann Hab ich den nicht erwischt, wa? Der Fein! Hm Auf Teil! Fettwebel, übernehmen Sie mit seinen Männern die Flagge! Sie kommen von links! Oh Wie gebe ich mich hier mal, glaube ich, in Sicherheit so ein bisschen? Oder vielleicht auch nicht? Oh Mann Die stinkenden Bastarde! Alter Ah, na klar Was ist denn jetzt erledigt, ja? Das sah so aus, ne? Ähm Da ist er hingefallen, ne? Also hab ich ihn wohl erledigt Ah Ah Wie können Sie zu sagen Watters am Versorgungsboot zurück Ja, versuchen wir mal Das ist wohl wieder runter, ne? Gucken wir mal Wie das so easy geht Das so easy geht jetzt hier What the fuck Da ist einer Da war einer Da war einer Da war einer Die will nicht Ich muss aber runter Hm Die Bastarde! Die stinkenden Bastarde! Hm Hm So, dich hab ich erledigt Ich muss bestimmt noch wieder eins weiter runter Nehme ich mal an Eventuell noch eins weiter runter Ja, sieht ganz so aus Ich wäre sehr dankbar Wenn ich mal wieder Mich noch ein bisschen mehr aufladen könnte Dürfte Weil ich sollte Hm Keine Ahnung wo ich es lang muss Aber ich probier's einfach Keine Ahnung wo ich es lang muss Aber ich probier's einfach Woll noch weiter runter Oh, da haben wir was schönes gefunden Ich meine ich muss hier runter Damit ich da hinten hinkomme Ne? Gucken wir mal Vorwärts Ich bin da mit ihnen Oh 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 Na, hab ich dich erwischt oder was? Scheint so, ne? Erstmal gucken hier Wow, wow, wow Krass, wo wär? Ja Ruhe, Junge Ist wohl Eier am Wandern, wa? Zack So Und dann hab ich's wohl hoffentlich hier Ja Ja, jammer nicht rum und fahr weg hier mit mir Verdammt normal Äh Ja, gut Haben wir das wohl geschafft hier, ne? Schauen wir mal wie's weitergeht Ich bin der Sowjetunion Vor fast einem Jahr haben die deutschen Invasoren ihren Fuß auf den Boden unseres Mutterlandes gesetzt Sie sind tief in die Sowjetunion eingedrungen Haben Stadt um Stadt eingenommen Und das Volk geschunden, ermordet und beraubt Unsere Verzweiflung wächst Doch wir haben eine letzte Hoffnung Die Stadt, die den Namen unseres großen Anführers trägt Stalingrad Genossen Viele ihrer Landsleute sind bereits dort Und leisten den deutschen Widerstand Bald werden sie an ihrer Seite stehen Und gemeinsam werden wir unsere Feinde besiegen Keiner wird auch nur einen Schritt zurückweichen Feiglinge werden von den Kommissaren sofort erschossen Das Mutterland zehrt auf sie Für den Sieg bei Stalingrad Okay, also sind wir jetzt Quasi Russen anscheinend Das ging aber flott Den Engländerteil durchzuspielen, warum? Kameraden Heute ist der strahlendste Tag ihres Lebens Ja, gut Das machen wir dann aber in der nächsten Folge weiter Ich hab ja grad gespeichert Und jo, bis denn, ne?